So, Nachrichten. Danke für die Express-Limonaden. Mumumilch hört sich lustig an. Oh, fünf. Fünf. Ganze fünfte Lariade. Haha! So ein schlechter Witz. Ah, heute ist Mund da. Gepard. Gepard. Gepard? Ich nenne immer Gepard. Ist der Franzose? Ah, komm hier. Ah. Entnehmen. Alles. Geist. Herausforder. Und ein Unterstützungsgegur. Benni ist jetzt Blade. Okay, dann nehme ich GILGAMESH Uah! Uah! Was ist ein Stück drauf oder was? Ich bin der Flamme. Ich bin der Flamme. Wird-Cleansing-Dragon. Oh, Christ. Ich bin der Flamme. Wer ist der Flamme? Erste, die Flamme von Butterflies. Illusions des Vergangen. Der Flamme. Ich bin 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 der Flamme. Wir sind in Eis. Ich bin der Flamme. Ich bin der Flamme. Ah! Wer ist das? Wer ist nächstes Mal? Never falter! Who's next? Disappear among a sea of butterflies. Illusions of the past. Blade of Mew. The Mewler of Flame. War of Cleansing Dragon. Who's next? Break. Disappear among a sea of butterflies. Illusions of the past. We are forged in ice. Never falter! War of Cleansing Dragon. Blade of Mew. Who's next? Die Mew. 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 Das ist ja ganz schön schade. ja ich kann höchstens wieder den auswechseln den lichtkegel ja ich kann ja nicht mehr ne manu wird ja schon überleben aber wenn nicht dann nicht hier ist halt der einstecker das ist ja eigentlich auch ganz gut der ist nicht schwach sondern der ist nicht schwach sondern er kriegt das meiste ab so wird es ja sein weil es stark ist und auch ihn abkann hier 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 nicht nicht das Who's next? Disappear among a sea of butterflies. Illusions of the past. Trusted. The light of me. The lunar flame. Time. At the end of the Schieb power kurz vorm abnippeln Mein hrs geht nur heute morgen Ich hab noch 8 Und das gibt's nur im Standard-Universum Kann natürlich auch drauf verzichten Du musst die Punkte sowieso voll machen Und das gibt's nur im Standard-Universum Den Halter können wir später dazunehmen Für Anfang jemanden der Schaden macht Ja, ich glaub's ist gut Ich glaub ich hab noch 4 Inmatis 8 Toren Ich zeig dir bestimmt gleich an Das ist nicht gut gewesen Misten finde ich immer noch Den Liederdrang Was dumme ich jetzt? Das Das dumme ist jetzt Der macht sofort sein Ultimate Und dann hab ich den Schild Aber beim nächsten Eingriff Fähr dir ich den dann wieder Misten Kein Schild mehr Aber auch keine Ultimate-Energie mehr Ja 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 naja dafür kann ich ja die die technik punkte verbrauchen da geht er im schild rein die Was ist das? Was ist das? Brake! Disappear among the sea of butterflies! Illusions of the past! World cleansing dragon! WSF! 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 Dampf vorbei, Schild weg. Das ist das Dorf an den Schildern. Das habe ich immer auf, wenn ich es brauche, so viel habe ich nämlich nicht mehr davon. Oh, ich sehe ihn nicht mehr auf, wenn ich es brauche. Hier ist Wunder. Who's next? All the scratch. War-Cleansing Dragon. Disappear among a sea of butterflies. Collusions of the past. Price. Inevitable. Conflict is pituous. We are forged in ice. Never falters. Roomba Roomba. I'm not going to die. Break. War-Cleansing Dragon. Roomba Roomba. system. Na, ist es nicht so gut. Bewahrung. Meine Eiderland-Stufe. So viel bringt das meistens nicht. Bisschen Geld. So viel habe ich, glaube ich, gar nicht. Ich habe noch nichts ausgegeben. Extra, extra. Den Lynx hätte ich gerne downgeloadet. Und bei dir hätte ich gerne eine Kuriosität. Wieviel habe ich denn überhaupt nicht viel Geld? Ah, hat sich doch gelohnt. Wieviel habe ich, glaube ich. Schöpschöp Schöpschöp Wir sind in Eis. Wir sind in Eis. Sie werden nie verletzt. Wer ist der nächste? 50% nur. Entschuldigung, die Stöhne! Sie sind in der Hand. Sie sind in der Zettung. Sie sind in der Vergangenheit. Sie sind in der Vergangenheit. Sie sind in der Vergangenheit. Ich schaue dich an... ... einfach mal mehr. Ich schaue die Krass. Ich schaue dich an. Ich sehe dich an... ... dass du mich schaust? Ich schaue dich an? Ich schaue dich an. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020